So, guten Abend, herzlich willkommen zu Let's Play. Was spielen wir wieder? Ah, ja, genau. Ghost Recon Wildlands. Was? Hühnerplatz. Ist ja hure geil. Ja, da dabei ist noch der Lebi. Sag mal Hallo. Hallo, hallo. Hallo, hallo. Und Darkon. Darkon kennt ihr schon von letztes Mal. For Honor haben wir zusammen gespielt. Schon witzig gewesen. Versucht, ja. Hühnerplatz, das ist wirklich cool, sag mal. Scheisse. Eine hure Blutfontäne. Und das Motorrad. Oh, okay. Ja, und jetzt? Ja, gut war. Was? Ausrüstung? Ich habe nichts. Ja, gleich. Okay. Ja, ist schon gut. Und jetzt, was machen wir? Fahren Einsatz. Ja. Touchpad. Aufs Touchpad drücken. Touchpad drücken. Ja, ich weiß, ja, ich weiß schon. Da, gelbe Dings los. Wenn wir dürfen, oder was? Taktikkarte und dann kannst du auf Einsätze und Dreieck drücken. Taktikkarte. Ah. Ja. Okay. Ja, ist klar. Story-Einsatz. Story-Einsatz. Ja, befreien Sie Amarus, habt ihr sicher schon gemacht, oder? Ja, machen wir mal. Ja, dann machen wir das doch mal. Das Kartell hat einen Rebellenführer namens Amaru geschnappt. Verhören Sie einen Santa Blanca. Das tut mir gescheiter gemacht, weder bei der Division, he? Ein bisschen übersichtlicher, oder nicht? Ja. Aber es erinnert extrem an Far Cry, findest du nicht auch? Ja, das ist es so, ja. Ich fahre. Muss ich schauen, dass ich das Radio gerade abstellen, weil sonst habe ich wieder Probleme. Das Problem ist nicht, dass es mir die Tonspur nimmt auf YouTube, sondern sondern es ist einfach so, dass mir dann das Ding. Wow! Es ist so, dass sie dann monetarisiert werden, aber nicht durch mich, sondern durch den, der der Song hört. Oder irgendwie Third-Party-Content und so Scheiß. Darum, wenn ihr jetzt reingeht, bitte, wenn ihr fahrt, sofort das Radio abstellen. Weil sonst ich mag nicht da Werbung auf meinem Ding oben haben, die dann nicht mal mehr etwas bringt. Okay. Also das habt ihr jetzt alle auch gehört, die, die jetzt da zuschauen. Ja, das ist nicht so gäbig. Also ich glaube, Darkon. Wow! Darkon ist ein bisschen schneller mit dem Töffli, hä? Und der andere bremst einfach ab. Was ist denn das für ein Vollidiot? Sind wir schon da? Wer, ich? Ja, ich bin da. Ja, aber. Was? Oh Gott, nein! Ah. Holy shit! Wildlands. Wow. Wow! Ja, also, bis jetzt erinnert es mich aber immer noch stark an Far Cry und an. Wow, Alter! Was. Das ist nicht die Ernst, oder? Ja, du musst mir ja nicht nachfahren, oder? Erinnert es mich stark an Far Cry und sagen wir schnell. Ja, genau. Nein, okay. Mist. Oh, wir werden beschossen. Ist euch das schon aufgefallen? Ja. Warum? Ja, das, also. Shit, die haben uns. Warte, dort ist nicht, was seid ihr? Können wir einen Sync-Schuss machen? Geht das? Ist das möglich? Bringen wir das her? Nein, was? Also mit mir gerade nicht. Ich liege da auf dem Stein und ruhe mich aus. Ja, okay, ist klar. Alles klar. Warte, ich komme. Kennst du ja. Ja, das kennen ich irgendwoher. Manchmal liegt auch der Kopf neben dir so. Also, so kopflos, wie du bist. Damit. So, jetzt ist Feierabend, ich komme gleich wieder. Ja, nicht bereicht. Leider. Ist der fort? Okay, die Luft ist rein. Ja, ich glaube, okay, so schnell nicht. Die Luft ist rein. Weißt du, wo bist du jetzt her? Nee, ich bin jetzt da. Achtung, Achtung, Levi, runter, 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 oben, oben. Was? Ganz Was oben? oben, gerade hinter dem Baum sind noch ein paar. Ah, Wahrscheinlich. jetzt. Aber warte schnell, ich nehme schnell Fernglas. Die Drohne ist oben. Das ist nicht Fernglas, das ist Drohne. Fernglas habe ich gesagt. So. Was? Okay, das ist jetzt speziell. Blitzreise nicht möglich. Ich will doch nicht blitzern. Sinkmarkierung. Ah, liegen die dort? Ich habe einen markiert. Zwei, drei. Simultanschuss ist gut. Aber ich bin noch zu weit weg, ich muss noch zuerst heute her im Fall. Dann nehme ich es Nummer 3. Ich nehme jetzt 1. Oh shit, warte, jetzt die Drohne wieder angeladen. Nein, Oh! Ich muss noch ein bisschen näher, ich sehe es nicht. Ja, komm. Ja, komm. Oh, wir haben sie gesehen. Fuck. Das war nichts in dem Fall. Mit Zinkgeschoss. Es ist ein Stealth-Spiel im Fall. Stealth. Ja, sie ich habe sie haben aber noch nicht gesehen. Ich stark habe sie. Ja, jetzt sind sie zu 6. He? Ja, warte, sie sehen mich noch nicht. Mach sie fertig. Ja. Einen habe ich. Oh, nein, shit. Granate, Vorsicht! Granate, Granate! Also das, liebe Zuschauer, so funktioniert das Spiel nicht. Es sind einfach alle hinter mir her. Danke vielmals. Ja, jetzt geht's mir grad, jetzt bin ich gerade tot. Super Sache. Du hast sie doch markiert, du wolltest doch. Ja, ich bin tot. Also, ich möchte gerne eine Regel aufstellen. Bitte nicht in die Leute reinfahren. Bitte vorher bremsen und dann aussteigen. Ja, das war verdammt professionell, so wie ich. So, Sinkgeschoss. Hat irgendjemand von euch ein Zielfernrohr? Ich nämlich nicht, also bitte. Hä? Nein, ich halt. Ich habe eins, ja. Wieso bist du so weit oben? Was machst du schon so weit oben? Du hast eins, natürlich, weil er schon den ganzen Tag gespielt hat, logisch. Ja, genau, ich habe so viel Zeit. Ja, Warte, können wir ich da komme. oben? Da halt. Hä? Können wir da oben? Ja, klettern kannst du. Guck mal, ich säckelt auf, als wäre es Oh, einfach nicht. wow. Wow, ja, shit. Wow. Hey. Klettern kannst du eben auch, glaube ich. Dann komme ich die Wand auch oben? Nicht, hä? Mal, das ist eigentlich schon. Ja, dort hinten durch, wo du bist, ja. Zeige dann da oben. Überqueren. Ja. Hallo. So, okay, jetzt sind wir wieder am gleichen Ort wie vorhin. hä? Super. Ich nehme jetzt ein Töffli. Ab dafür. Oh. Ja, das bin ich auch Hat ja fein. super Ich sehe es grad. geklappt. Weißt du, was ich habe, weißt du, was ich habe festgestellt? Ich habe gesagt, scheiß drauf, ich muss jetzt da nicht lange meinen Topgel einstellen und Zeug. Aber ich hatte die ganze Zeit eine Gasmaske an, ne? Bei 40 Grad im Schatten. Das ist sicher nicht normal. Kann man jetzt das einen coolen Tricks machen? Komm, Wheelie, komm! Ah! Wheelie, komm! Ja, kein Wheelie, ich habe kein Wheelie. Doch, Hey, schleift's! Sack, du! Wow! Wow! Völlig gebissen, die Siechen da. Das ist falsch. Wann gehen wir eigentlich? Das So, Spielen macht mir jetzt schon sehr viel Fun im Fall. Also, diesmal nicht einfach drauf lassen. Oh shit! Kann man Nee, sterben nee, mit dem Fahrzeug? Keine Ahnung, probieren wir. Oh, nein, man kann nicht. Ich bin jetzt gerade voll in die Wand reingefahren, es passiert nicht. Ja. Nein, nein, nein. Wärst du in diesem Drecksloch geboren? Kein Geld, kein Zuhause, Eltern, die sich kaum was zu essen leisten können. Hey, wo bin ich denn jetzt? Arbeit suchen. Ja, ich komme, hä? Was? Auf den Coca-Feldern? Für ein paar Pennies am Tag? Ich gehe zu Santa Blanca, beweise mich, kümmere mich um meine Familie. Wow! Kann ich jetzt da einfach so rauskumpen? Scheiße. Yeah, Selbstmord! Es geht, es geht, es passiert immer wieder nichts. Du kannst über das ganze Clip rausfahren. Das ist ja hure geil. Solange wir uns einig sind, dass diese Menschen keinen guten Start ins Leben haben. Shit, Wow, ich bin voll klar. das ist ja hure geil. Schau, das Zeug rausbretschen. Das ist ja Wahnsinn. Wow. Also warten wir da vorne. Oh, das ist wieder ein Stein im Weg. Warte, ich komme. Hier drüben ist ein Narko. Das Feld. Da. Jetzt steige ich ab den Töffel ab, da jetzt längt. Jetzt sind's drei. Was seid ihr? Okay, warte. Oh shit. Ich bin auf der anderen Seite. Jetzt bin ich zu nach. He? Zubehörkisten. Wo ist das Zubehörkiste? Das habt ihr schon markiert, wie ich sehe? He? Ja, Jetzt wäre ein ich sag mal. Snipergewehr, wäre jetzt huere gäbig, aber nein. Ja, hab ich. Ja, super. Ja, Schon wieder schieß. angefangen, was ist denn los? Hey! Ja, Schieß irgendeiner doch ist nicht so. aufgefallen auf jeden Fall. Ich nicht, diesmal nicht. Mensch. Oh shit. Oh, das ist doch mühsam. Tarnung, Einführung, ja, das hätten wir vielleicht vorher mal gebraucht, ja. Feind am Boden. So, das war Nummer 1. So, Stealth spiele ich. Stealth. Ghost Recon, Stealth. Ich brauche das. Wie viele sind noch übrig? Drei, hä? Ja. Das kümmert euch kein Meter, ich ballert jetzt einfach drauf, das ist doch gleich. Oh, da war noch einer gewesen. Hab ihn. Bist du? Da bist du verrutscht. Ach komm hoch im Kopf, komm. Ui, ui. Dann habe ich. Ah, Lebi Boy ist auch da. Guck, Ja, sicher, ich hey. hab gar nicht gesehen. Mensch. Da hinten ist noch einer. Hat der eigentlich auch eine Granate oder so dabei? Oh, da sind noch mehr, guck mal. Wo ist der? Wo? Steckt da hinten dran, Achtung, aufpassen. Feind getötet. Super. Da war einer drinnen gewesen, den habe ich verrutscht. Aufpassen. Also, ich schlage vor, das nächste Mal bitte tun wir zuerst mit der Drohne aufklären und dann lesen wir uns das Ziel aus und dann greifen wir zu. Und nicht da. Hä? Ja. Sounds like a plan. Ja. Sounds like a fucking Hier ist eine plan. Waffenkiste. Ah, was ist denn da los? Ausrüstung. Ich muss schnell schauen, ob da Ausrüstung kann. Kann ich aber nicht, das ist alles gesperrt. Okay, ist gut. Teile. Wo ist jetzt die? Drohne. Panzerung. Hast du schon gedacht, die Drohne muss hure leislich sein, hä? Ja, allerdings. Kannst du über die Köpfe fliegen von denen, die hören es, ne? Agarraron a la persona que no debían. Exijo que me saquen ahora mismo de aquí, bestias. So, und wer fliegt? Oh shit. Wer fliegt? Ich. Ja, du fliegst, also. Dann nehmen wir den Yuppie. Hey, kein Stress. Komm, Bub, woher müssen wir jetzt? Irgendwo zum ist doch Heli. da noch das Gewehr rumgelegen, Mensch. Zum Heli? Ja. So. Was hier Leiter. hinten um die Ecke am Haus, da ist noch Material. Ja, das weiß ich. Das haben wir jetzt geflissentlich ignoriert. Hier, gell. Das wollte ich schon immer. Zieloptik, ja, schnell sofort aufrüsten. Zieloptik, was kann ich jetzt? Hier ist noch ein Nachschub, gell. Ändern. Ah, ändern, okay. Teile neu. Ah, okay, alles klar. Zieloptik, Polymervisier. Panoramavisier. Ja, super. Tipptopp. Was, wo? Hey, ich muss ich den auch noch umstellen. Habe ich es jetzt ausgerüstet? Ausgewählt. Stark. Ja, viel besser. Gut. Okay. Das Spiel gefällt mir, wirklich. Es gefällt mir extrem gut. So, und was willst du jetzt, was müssen wir jetzt mit dem da? Ja, der kommt jetzt mit in den Heli. Ach so, okay. Soll ich fliegen? Hat der Heli auch ein Radio? Das, was von ihm übrig Kommen Sie, wir bringen Sie Keine Ahnung, raus. weiß ich grad nicht. Ziemlich viele Blinklichter und Knöpfe hier drin. Warte, Musst schnell bis die Einführung eingestiegen ist, gell? Drücken Sie Das R2 für mehr Schub, benutzen Sie L2, um den Schub zurückzunehmen, drücken Sie L vor und zurück. Seid ihr bereit zum Sterben? Ah, das nicht! Ja, warte, auf der anderen Seite. Auf der anderen Seite, ja. Ja, du musst etwa Ja, einsteigen. Hey. nicht mit davon, ey. Ah, jetzt. Springen, springen. Zu Ihren Freunden. Du weißt schon, ne? Wir haben keine Fallschirme. Klären Sie das unter Was? sich. Ich hab gesagt, wir haben noch keine Fallschirme. Ja, noch gar nicht gecheckt. Bitte anständig fliegen. L und R2 loslassen. 2005. Gebrochenes Schlüsselbein. Das absolut Oh. Schmerzhafteste. Schrapnell in der Hüfte von einer was? improvisierten Bombe. Nicken. 2009. Hallo, Stark wie die Hölle und hat ein Jahr nicken. gedauert, bis alles raus war. Umsehen, R3. Verrenkter Ja, Nacken super. nach einem Sturz in Afghanistan. Mehr, weniger Schub. Das war 07. Was ich noch nicht checke, ist, wie man vorwärts kommt. Oder Knochenbruch. Ich brauchte Morphium zum Neigen und Gas geben, aber. Neigen. Also nicken. Cindy Marklin hat meine Finger in der Tür eingeklemmt. Nicken und Gas geben. Ah, okay. Hey, ich fliege mit der Drohne hinterher. So cool. Also bei Luftwaffen kann ich mich nicht melden. Wir müssen dann über den Berg, gell? Bitte über. Über den Berg. Ja, ich, Über. Über. ich drehe nochmal. Zieh nach hinten. Yeah! So, Licht. Licht. Ja, aber weißt du, jetzt kommen wir dann noch. Ja, über den Berg. Okay. Am liebsten, bitte. Das nächste Mal fliegst du vielleicht gescheiter. Okay, das sieht ähnlich aus. Ah, okay. Ich muss gegen vorne drücken, dass es schneller geht. Alles klar. Jetzt habe ich es nicht begriffen. Oh, Scheiße. Voll im Kotzen. Oder? Holy shit, das gibt eine ganz grusige Bruchlandung, kann ich sagen. Oh nein. So? Landet einfach auf dem Dach. Langsam, langsam runter, langsam. Ich Einfach wollte. aussteigen, komm, ist gut, ist in Ordnung. Also so schlecht ist das nicht gewesen, oder? Wartet. Waffenkiste entdeckt. Wartet, Waffenkiste entdeckt. Ja und? Sichern. Was? Ah, jetzt musst du sie aufmachen. Ne? Oh! Sniper Gewehr. Was? Ich will auch eins. Nicht gerade gastfreundlich. Nee, ich. Die Aukas, die, Stimmt, das ist hier draußen eine Kiste irgendwo, ne? sagen wir mal, ihr Rumgeflirte war ekelerregend. Aber ihre Methoden waren nicht. Heißen die beiden Jury und Polito? Sie, Juri Polito. Die Schweine haben Ricky Sandoval gefoltert, als Swen ihn verhört hat. Ich will sie, klar? Da waren nur Sicarios, als wir ihn befreit haben. Ich habe Juri und Polito schon 3 Tage nicht gesehen, vielleicht auch 4. Ich weiß nicht, wo sie stecken. Wir brauchen mehr Infos. Wir durchsuchen alle Dörfer in Kampa, bis wir was finden. Irgendwer wird schon was wissen. Sucht Dokumente, hackt Computer, verhört feindliche Leutnants, sprecht mit Zivilisten. Also los jetzt. Wir drehen jeden Stein um. Wieso habe ich eine Gasmaske an? Warum? Ja, noch, okay. Ja, geil. Aufgepasst. Bowmans Datei zu Judy und Polito kommt rein. Ah, kann ich gebrauchen. Yes, das ist geil. Jetzt können wir das Geschoss machen. Da. Ja. So, jetzt kann man hoffentlich die Primärwaffe austauschen mit der. Hm? Moment, jetzt mal, jetzt muss ich noch schauen. Magazin, nein, jetzt sollte ich doch einfach. Kann ich das jetzt nicht? Oder jetzt das Scharfschützengewehr nimmt er zusätzlich, oder was? Ja, guck. Ja, Nee. musst du austauschen gegen anderes. Ja. Gegen die MP oder was weiß ich. Warte jetzt mal, Je jetzt muss ich nachdem, jetzt was du schnell nimmst. schauen. Jetzt will ich doch, nicht die MP, will ich nicht weg, die will ich weg, die ist blöd. Also blöd, Okay. ist nicht blöd, einfach nicht gäbig. Kann ich da jetzt nicht die MP gegen das Sturmgewehr tauschen? Das müsste doch jetzt funktionieren, oder? Ja, du kannst Ja. das Sturmgewehr behalten und einfach als Scharfschützen dagegen tauschen. Ah, ja. Wenn du sie nicht vorher schon abgelegt hast, wie ich. Oh Gott. Ja, okay. Nein, was, nicht. Jetzt hat er nicht das gemacht, was ich wollte. Shit. Also, warte jetzt. Da hab ich schon mal. Nein, ich will nicht die Pistole ändern, ich will auswählen. So. Genau, super, stark. Ganz verreckt. Gut, mein Scharfschützengewehr wäre ausgerüstet. Ich muss schnell heute etwas schauen, schnell. Moment, Horti. So. Gut, da sind wir wieder. Ja, das ist besser. Okay, Dann wir wieder den Helikopter verschieben. Mhm. Also, Ja, pff, ja, kann man. Was soll schon eine Frage sein? Ja. Also das ist super. Okay, dann halt. Ja, du willst wieder. Ja, wir können auch Ja, du, tauschen, ne, egal. nee, Welle ist übertrieben. Komm. Wir haben jetzt auch mit zwei Helikopter, weil der Dame ist auch noch mal einer. Aha, ja. Vielleicht ist das sogar der Beste, so ein Kampfheli oder so. Flieg mal rüber, komm. Ist vielleicht nur ein bisschen übertrieben. Wo sind wir denn? Da lang. Das sind aber Gegner, ja. Ja, dann machen wir sie schnell fertig. Wo? Wo? Baum, Baum. Ja, ist der gleiche. Ja, keine Panik. Also Fallschirm haben wir keine, ist das richtig? Nee, noch nicht. Also gehen wir runter. Ist doch gar nicht so hoch, kannst aussteigen. Was willst du jetzt? Leute umladen, oder was? Erstmal ein Stück nach vorne. Da. Super, zum Glück. Ja, du bist ein ganz geiler Sieg. Das war unglaublich gescheit gewesen. Unglaublich gescheit. Wow. Super. Warte schnell. Warte schnell. Welcher Doppel ist es da drin geflogen? Unfucking believable. Moment, er wollte den zweiten Heli. Ja. Sorry. Es gibt im Fall so eine Möglichkeit, die ist militärisch gesehen, zuerst mal zu schauen, ob überhaupt irgendetwas sauber ist. Aber ja, puh, man kann es natürlich probieren, gell? Ja, komm, wir machen es ab jetzt so, wie wir es im Militär gelernt haben. Das ist gut. Was? Wiederholung, hä? Oder was, ja? Ja, also. Also, Ach nee. Die haben wir ja schon gemacht. Komm, wir nehmen das Auto jetzt. Die Leute nicht nervös. Waffen ja, Sonst müssen wir die Mission nochmal neu machen, was? Ich mach einfach eine andere Mission, Los geht's. dass wir mehr einsetzt. Was musst du neu machen? Ich sag, wenn du die Mission anschaltest, Oh. Auf Wiederholen gehst, weißt du? Dann musst du die komplette shit. Mission neu Schieß machen. doch auf den! Was ist los? So viel zum Thema. Oh. Fahren die uns nachher? Nee. Wow! Oh Mann. Woher muss ich? Was ist los? Zivilisten, Zivilisten. Hast du denn eine Scheisskarre? Oder? Woher muss ich? Das ist richtig da, oder? Ich weiß nicht, also ich habe keine Markierung auf der Karte Ja, in dem Fall. das ist richtig. Das ist richtig. Nein, es ist nicht richtig. Es zeigt gar nicht an. Doch, bei mir schon. Das ist Einsatz wiederholt. Was denn? Keine Ahnung. Nee, nicht Einsatz wiederholen. Ja, Ja, aber die Einsatz von vorhin, oder? Ja, Ja, das ist ja der gleiche, den wir schon gemacht haben. Ja, gut. Santa Maria, Santa Blanca, ein Rebellenunterschlupf, der nun vom Gegner kontrolliert. Das können wir aufräumen, das Zeug, oder? Ja, das wäre das gewesen vorhin. Ja, komm, wir gehen zurück. Ist gut. Wieso? Was ist denn? Ah. Hey. Sorry, ich muss kehren. Ich will nicht zu weit vorfahren jetzt. He? Uhr. Also ich bin Ah, auch das ich bin hat auch man fertig. Das war ein gutes Auto, Fahrzeug. War auch ein böses Auto. Böses Auto, ja. Ja, so ein rotes, weißt Wie weit ist es noch? 520 Meter. 554. Der auf dem Töff macht mir ein bisschen Sorgen. Wir steigen hier aus. Komm, wir gehen hier zu Fuß. Du. Okay, Sir. Hey, Moment, hä? Soll ich schnell den Chef markieren hier? Also bleibt mal hinter mir. Genau. Kanonenfutter vor. Ich glaube, ich habe eine gute Anhöhe entdeckt. Ui, fast zu weit, ja. Zum Snipen wäre das hier gerade perfekt. Jetzt musst du nur noch Gegner finden. Ich schaue schnell. Hä? Okay. Okay, zwei. Habt ihr gesehen? Ja, aber ich Drei. habe kein freies Schussfeld. Ich nehme noch schnell die Drohne vor. Weil Ein scheiß Baum schon wieder. Mehr Gegner habe ich gerade nicht auf dem Schirm. Es sind drei. Hat jeder von euch ein Scharfschützengewehr, dass wir sie mit einem Schuss könnten? Ja, ich habe noch zwei gefunden auf der Ja, aber Hauptstraße. Zwei auf der Hauptstraße, ja, die sehe ich, ist gut. Aber die lassen wir noch gerade sein, oder wenn wir dort... Ja, die bewegen sich eben, das ist ein bisschen blöd. He? Wie kann man sie markieren, dass man sieht, also weißt du, nummerieren? Warte schnell, ich schaue grad schnell. Ich muss geschwind Waffen wechseln, weil ich sehe es so nicht. Da nicht. Ja, aber ich komme nicht nah genug ran. Also den hier Ja, vorne die haben sollen wir schön reden. Einen verwünsche ich. Ja, sicher Ja, der, den den ich auch habe. Genau, den hier vorne, gell? 188 Ja. Meter. Genau der. 192, 192 Meter, den würde ich bereichen. Soll ich ihm mal geben, oder? Ah, ich hab den anderen jetzt noch. Ja, Welcher? jetzt sind wir ein Problem, weil jetzt, Ja, viel. genau. Kann ich sie markieren? Ich weiß nicht mehr, wie ich sie markieren kann. X. Ja, Genau, den zwei. könnte Gut, ich wer nimmt nehmen. zwei? Du nimmst zwei. Und Lebi nimmt drei. Ja, Ja, auf den eins. sieht er wahrscheinlich nicht, ha? Ich sehe nicht. Warte, wo sind die? Wo bist du? Ah, ja, es Ja, muss noch ein ja. bisschen weiter vor, jetzt solltest du nicht gesehen. Es hat dort, die drei müssten wir fortbekommen, da. Das sollte eigentlich möglich sein. Siehst du eins? Fuck, das sehe ich immer noch nicht. Warte, ich komme mal zu der Ruhe. Das kann ja nicht sein. Nein, ich bin jetzt am. Ah, warte, jetzt. Warte, da geht es vielleicht von hier sogar noch besser. Ja, hier von hier berechnen sogar noch besser. Also ich nehme eins. Nimmt Lebi jetzt drei. Also du Ja, musst noch genau. markieren. Genau, okay, super. Haben wir's. Kann man auch die Luft anhalten irgendwie? Ja, warte schnell. Also ich muss einfach blind durch die Bäume schießen. Ich sehe einfach die Beine von dem. Ja, Ungefähr. Was heißt Ungefähr. Ich hätte, das? Wenn ich, jetzt was läuft passiert Hey, er läuft jetzt? davor, uns zwei. Der läuft weg, der läuft weg. Ja, jetzt sind wir zu lang gewartet. Egal. Ist nochmal Und einer der gekommen. kommt. Da ist noch einer, ja. Ja, Okay, die zwei kommen. Das kriege ich. das ist eben nicht mich zwei. Ja, nein, Aber zwei ist weg, zwei ist weg. Dann müssen wir 3 und 1 schnell ausschalten. Was meint ihr? Das 3 und 1 schnell ausschalten? Angriff. Ja, mach, ich hab die zwei gleich. Hey, los! Ah, nein! Das 3 hast du verloren, gell? Ist richtig. Ja, Jeder Nein. andere verwünscht. Der hängt da dahin. Jetzt kommt er vorne, jetzt kommt er gerade vorne, jetzt habe ich ihn vielleicht gerade. Naja, eben. Jetzt kommt er vorne. Komm, komm, komm. Der kommt nicht, der ist ein Sack. Das 3 kommt nicht vorne. Hä? Scheiße. Negativ. Okay, ist nicht einfach. Ah, jetzt habe ich. Scheiße, von hinten, Achtung. Oh ja. Bleib stehen, ich hab die anderen gerade im Visier. Ne, das war nur noch an. Kommt gut, kommt gut. Rutsch. Scheiße. Hab ihn. Oh, Scheiße. Ah, komm. Geh zurück. Da finde ich mich blöd, wenn er am Nachladen ist, kannst du nicht mehr bewegen. Ja. Nee, komm mit. Ha! Eine Ahnung. Geil. Jetzt ist noch feister geworden. Da. So, Jetzt wird's lustig. ist weg. Die oben sind weg. Okay, die läuft So, das jetzt fehlt noch, Ja, jetzt fehlt Kino der die mit oben drei sind da. Der hure Wichser. Ja, die. Ja, das nützt nichts. Das bringt nichts. Ich berechne es auch nicht, muss im Scharfschützen bleiben. Nee, kannst du vergessen, du siehst gar nichts. Verstärkung wieder auf der Straße. Der Feind bekommt Ja, also weißt du was, wir gehen der Straße entlang in dem Fall. Oh, shit. Nee, schlechte Ui, Idee ui. gewesen. Oh. Dick alles hin. Wir haben uns verloren. Sie nehmen den falschen Weg. Okay. Haben Sie es im Griff da oben? Nein, gar nicht. Jetzt Nee, kommt voll überhaupt nicht gerade im Moment. Gerade kommen jede Menge hier. Einen habe ich, Tango ist tot. zwei habe ich. Ja. Der andere versteckt sich gerade hinterm Stein. Ich habe einen gescheucht. Oh, jetzt muss er wieder nachladen. Oh, okay. Ich müsste dann mal zum Granate Eine kommt. Munitionskiste. Come mierda, culeros. Was? Überlebst du das da? Der regt mir jetzt etwa auf, da gerade. Ein bisschen. Ui, Oh, von rechts, scheisse. Wieso, wo kommen die Ja, her ja. jetzt Ja, hab ich. plötzlich? Ich hab noch ich gehe via Straße gehe ich führen und versuche dort. Ich gehe in dem Fall aber durch das Zeug. Kommst du mit mir, Darkon? Gehen wir hier rüber? Ich komm mit, ja. Durch das Ding runter da. Das Dreiberg ging noch markiert, hä? Was ich noch nicht begriffen habe, ist, wenn du dich dann angreifen, dann tut er nicht automatisch angreifen. Verstehst du das? Oh shit. Oh, Achtung. Sie bewegen sich. Ah, scheiße. Feind getötet. Gut, einen habe ich. Hast du verrutscht, gell? Ja, den einen schon. Aber die drei sind immer noch da. Ja gut, das ist nicht das Problem. Die sollte ich. Ich sehe noch hier nichts, es ist ein bisschen dunkel. Jetzt. Der bolzt einfach irgendwo durch. Wo ich habe jetzt gerade. Ich versuche ihn zu euch. Sehr schön. Achtung, da kommt noch Achtung. einer. Rechts, so. Da ist einer mit Maschinenpistolen. Der ist fort. Hinten. Super. Gut gemacht. Räumen wir auf und dann weiter. Das ist eine Munitionskiste irgendwo, gell? Ich brauche unbedingt Munition. Ah, die ist da drin. Kann man die Türen aufmachen? Oder können die die sprengen? Hm, gibt bestimmt irgendwo. Hier, Ist das da eine Waffe oder? gewesen, Ja, da? hier. Ah, Achtung, weg! Oh nein, das ist. Ist das gewesen? Schießt auf uns. Nein, ich bin's gewesen. Ja, mhm. Also, nein. Mit dem Nachschub können wir uns Wohlwollen von den Rebellen verdienen. Okay. Krass. Was? Das Check es nicht ganz. Was denn? Fallschirm. Drohne. Ja. Ich bin nicht nachgekommen. Was habe ich jetzt? Fertigkeiten. Was kann ich jetzt mit denen? Fertigkeiten kannst du kaufen. Ja, aber So. jetzt Was denn? Erscheinung. Nein, Fertigkeiten. Wieso kann ich das? Ich kann ja gar nicht machen. Zurück. Ja, jetzt bin ich ein bisschen doof, oder was? Ah, eine Fertigkeit verfügbar. Ach so, ach Gott, unterste ist verfügbar. Die Fertigkeit kaufen. Ja, okay. Reichweite von Drohnen, das ist super. Das ist tipptopp. Nein. Ah, das war die einzige Fertigkeit, die ich neu habe. Gut, okay. Alles klar. Scheiße! Ja, So. voll wenig neu. Schnell aufmunitionieren. Und dann noch schnell heute schauen. Erscheinung ändern, Kopf, Kleidung, Oberteile, Hoodie. Weil ich werde jetzt endlich mal das Ding So, super. Was? Ich hasse grad. Wie heisst es eigentlich auf YouTube? Gamestübli. Gamestück, ja. Accessoires. Gesichtsextras. Atemschutzmaske. Keine. Aber das ist geil. Sturmhaube. Mit zwei Löchern. Keine. So, jetzt bin ich wieder eine krasse Sicht. Jetzt musst du schauen. Hure geil. I'm a fucking hippie, look. Yeah. It's a Sehr hippie gut. hippie shake. I gonna do the break. Do the hippie hippie shake. Sitzt an einem Heli, oder? Also das Tarnding, das sieht so behindert Ah. aus. Das ist unglaublich. Wie Chewbacca. Achtung, der landet auf uns. Pass auf, der landet wieder auf die. Oh. Hast du die Lebi Heli genommen? Ah, ja, guck. Ja. Ja, Moment schnell. Ich mache einmal schnell heute einen Stopp vor der Aufnahme und dann sehen wir uns dann gerade in Part 3 wieder. Ja, nein, Aber zwei ist weg, zwei ist weg. Dann müssen 3 und 1 schnell ausschalten. Was meint ihr jetzt? 3 und 1 schnell ausschalten? Angriff. Ja, mach, ich hab die zwei gleich. Hey, los!